Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. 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 Was ist denn da? Was ist das? Was ist das? Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. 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 Was war da nochmal rüber? Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. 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 Okay. Haben wir beide Toiletten durchsucht. Durchsucht. Das heißt... Können wir jetzt schwimmen gehen, ja? Ohpala! Da war was! Just when I thought it was safe to go back in the water. Das musst du hier systematisch machen, sonst übersiehst du die Hälfte. Das ist... Ja. Hier ist ein Sprungturm. Können wir da hochklettern? Und ins Wasser springen. So mit Klamotten. Und Handy in der Hand. Wär witzig, wa? Oh! Oh! Looks like I'm the Vortex Club Bouncer. Decisions, Decisions. Oh, I'm sorry. Your names are not on the list. You'll have to eat shit now. Oh! Und an anderen hinzufügen. Oh, for just one picture of their faces when they see my name. Okay, das hat jetzt den Spielverlauf beeinflusst. Darum war der kleine Schmetterling auch da. Chloe, wir können in den Vortex Club! Juhu! Nee, ich freu mich. Ja, so ne schöne Stelle und hier verstecken sie nichts. Hm. Hier scheint nix zu sein. Hier sieht auch leer aus. Wir kommen doch nicht mal mehr drüber gesprungen hier. Was stand da? Running, now running. Gut, Chloe, dann lass uns mal quatschen und schwimmen gehen. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. They bite. So do I. Hit that light. Das wär ledig. Wir sind da eben schon. Sauerstoff. Ah, guck mal, jetzt. In case I run out of air, I know where to come. Stimmt, hier waren wir eben gar nicht drinnen, ne? War das eben schon offen? Coffee and swimming. Good combo. Yes, we get it. Otters. Don't even think I'm gonna make a move on you. Now I have the power over light and death. Yeah, yeah. Machen wir gleich an. Erstmal schauen, was es noch so gibt. What a goal fall. Win, win, win. Der Plan ist. Win. Information Board. Ja, hier wird nichts mehr. Halt, hier. Hier können wir es mal angucken. Oh, ist er nicht süß. Hier können wir auch nichts ansehen. Hier liegt auch nichts mehr rum. Oh, ich weiß nicht. In der Schwimmhalle mitten in der Nacht das Licht anmachen. Das so die beste Idee ist, wenn man nicht entdeckt werden will. Ich vermute mal, dass wir nicht weiterkommen, wenn ich es nicht mache. Ja, das ging aber schnell. Licht geht an und Chloe ist umgezogen hier. Reinschmeißen! Hey! Geht nicht? Hör. Muss nur. Zeit für einen Sprung. Oh, ja, Baby. Feels like a hot tub. Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Don't you dare! Come stop me, hippie! Okay, you asked for it. Das ist ein kleines Stück. Das ist ein kleines Stück. Das ist ein kleines Stück. Ich bin ein kleines Stück. Das ist so ganz klar, dass ich das fotografische Geschmack habe. Ich werde nur aufhören und aufhören Sie. Otter's Revenge. Cheater. Ja, du wirst das wissen. Ich wünsche Rachel hier. Sie würde total lieben hier sein. Ich wünsche euch alle anderen. Wir wünschen. Mit dem ganzen Sachen, ich denke, alles ist verletzend. Und ich möchte herausfinden, für Kate's sake. Sie almost morgens heute. Ihr Macht verändert alles, Max. Especially du. Ich kann schon sagen. Du bist nicht so schickenshit mehr. Danke, Frau. Du kennst mich. Du bist wie diese Macht der Natur. Wie die Glück der Natur. Komm schon, mein Macht verletzt, versucht zu retten Kate zu retten. Vielleicht bin ich einfach zurück und zurück in Zeit. Für welche Grund? Du hast nicht zurück zurück und zurück. Du hast mich nicht zurück, Max. Du hast dich zurück. Aber das war ich, dass du da warst. Du hast mich übernommen können. Samstag, du hast mich hier rausgezogen. Und wir sind sicherlich verbunden. Denn, ohne mich, würden Sie sich rausverteidigen seinen Macht. Oder? Natürlich. Absolut. Du wirst mich fühlen als ich weiß, was ich mache. Und du machst mich so, dass ich einen Grund habe, dass ich noch in Arcadia Bay zu sein bin. Ich hoffe so. Stopp'n, dass du so schuldig bist. Du bist wie der leckerste, leckerste Person, der ich noch kennengelernt habe. Mehr als Rachel Amber? Mann, ich bin nicht ihre Gruppie, okay? Und ich bin sicher, dass du Blackwell-Bros all über dich hast. Wie Warren. Warren ist nett. Nett ist der kleine Bruder von... Du bist der Brokiller. Tats und Tude. Du hast nicht nur gesagt, das. Plus, ich bin nicht mit diesen Arcadia Bay-Hillbillies. Ich bin nicht zufrieden. Anyway, wir haben größere Fische, nicht wahr? Keine Worte. Als du dich überstestest, wird dir die Welt bow. Als du da mit mir bist. Keine Worte nicht so schuldig. Ich werde niemals zu dir. Jetzt bin ich kohlen hier. Weil wir yappen, stattdessen zu attacken. Autor vs. Shark style. Mhm. Ich glaube, ich hab meine Pool-Experience für den Jahr. Lass uns das. Lass uns das. Lass uns das. Ich würde meine Ass auf wenn ich rauskomme. Gross. Ich fühle mich als wir in Chlorien Bay-Hillbillen sind. Du siehst schön aus, mit deinem Haar in Chemikalien zu spüren. Danke, du wirst es wissen. Schau! Geh, Max! Du hast keine Kraft, wenn du zerbrochen kannst! Geh, Max! Geh, Max! Du wirst mich verletzen? Steve, du wirst! Was ist hier? Also hier nicht verstecken. Ach, ich komme hier gar nicht raus. Nee. Das klappt doch niemals hier. Da leuchtet er nur. So grob rein. Also hinten im Klo. Ganz hinten im letzten. Hier wird er mich gleich sehen. Wann sind sie da? Ja nun, du musst schon laufen, Mädel. Vorher um die Ecke kommt. Oh, oh, oh. Ich bin im Pott. Da kann mich nicht sehen. Er leuchtet jetzt hier rein. Guckt in die erste. Ja. Wer ist da? Los, geh weiter. Danke. Müssen wir jetzt stehen bleiben oder wieder abhauen? Ich weiß, es ist doch nicht... Ich weiß nicht, es ist doch etwas hier. Was? Wer ist hier? Ich habe eine Flaschleine und eine Stücke. Ich glaube, wir müssen dann wahrscheinlich wieder zum Pool rennen und uns dort irgendwo verstecken, oder? Nee, müssen wir nicht. Ich weiß, es ist doch nicht so... Ich weiß, es ist doch nicht so... Ich weiß, es ist doch nicht so... ...invisible. Let's bail.